Ganz tolle Aussichten hier in Mauthausen mit dem Kulturgenusssommer 2024. Anita, der Tourismusverband Mauthausen unterstützt diesen Kulturgenusssommer auch diese heutige Veranstaltung, diese Countrynacht hier am wunderschönen Heidelke. Warum bist du die Tourismus-Lady Nummer 1 im schönen Donnermarkt? Warum braucht es eigentlich der Tourismusverband? Also wir brauchen es ja nicht für uns. Herzlich Willkommen alle Leindänzers von Rundherum, ich habe gesehen Freistaat, Urfa, Umgebung, Mostviertel. Diesen schönen Hut habe ich mir vor die Mostviertler Leindänzers kurz ausgeborgt, weil ich habe leider keinen. Also schön, dass ihr alle da seid und jetzt einmal einen Applaus einfach nur für euch. Wir machen das ja nicht zum ersten Mal. Und wir wissen, wenn ihr tanzt, das ist so schön zum Anschauen. Also jeder kann so viele Tänze und man muss sich wirklich viel merken. Und wenn sie dann alle im selben Schritt tanzt, das ist für mich persönlich sehr phänomenal. Danke. Und außerdem ohne unsere drei Wirten war es wirklich nicht möglich. Der Gottfried hat es eh schon vorgestellt. Es ist da vorne das Gasthaus Donaueck in der Witten. Das Gasthuch zur Traube und das Café am K. Danke unseren Gastwirten, dass ihr das alles möglich macht. Und vorhin fleißig arbeits heute. Wir lassen es sich gucken und wir dann jetzt einfach dann tanzen und feiern. Und uns gefällt es genauso wie euch. Und Sonja ist unser Garant für das gute Wetter. Da sind wir ewig dankbar. Wir werden heute einen wunderschönen, lauen Sommerabend haben. Und bis Mitternacht feiern und tanzen. Viel Spaß dabei. Danke, Dieter. Genug der Worte. Lassen wir Musik erklingen. Wir wünschen euch eine gute Unterhaltung. Und Prost. Viel Spaß. Danke, liebe Gottfried. Danke, liebe Sonja. Danke, liebe Anita. Dankeschön. Ja, bei uns geht es jetzt gleich los mit einem Song, der heißt Wait a Minute. Eigentlich braucht es gar nicht mehr Worte, ich bin so ein Neu. Ich bin so ein Neu. Ich bin so ein Neu. Ja, ich bin so ein Neu. I just need a little time I can't get myself together Give me how to chat Baby, just a lot of love Wait a minute Wait a minute Just a minute Just a minute I need a little underbrake Slow down, slow down We keep turning around Baby, just a lot of love I just need a little time Baby, just a lot